Noch bisschen lauter vielleicht? Digga, es wird ein Speedrun, Digga. Warum ist das Game so easy? Hä? Kannst du mal die Fresse halten? Oh, nee. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Warte mal. Chat, bin ich schlecht? Nee, ne? Hör mir auf, Digga. Hör mir auf, hör mir auf, hör mir auf. Nee, oh. So, und jetzt so, und jetzt so. Oh. Nein! Halt deine Fresse. Ab jetzt Speedrun, guckt. Digga, fickt doch nicht mein Leben, Mann! Mann! Oh mein Gott, ich hab's. Mann, Digga! Das fackt mich tot ab, Mann! Digga, warum kann der Hu... Das ist doch nicht einfach. Mein Arschloch, mein Arschloch. Mein verdammtes Arschloch, Digga. Mann, Digga. Bitte, Digga. Bitte, Digga. Und jetzt so hoch, oder was? Da oben rechts. Let's go! Digga, wollen die mich verarschen? Nein! Digga, man fliegt komplett runter! Oh. Oh. Ey. Oh, ich würd mir grade so gerne irgendwie, ich würd mir so gerne diese Zitronenvitavit Flasche in meinen Arsch... diving digga digga Junge nein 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 Sorry Ich habe keinen Bock mehr Nein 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 Nein! Nein! Mein Gott! Okay, ditge! Das ist wieder eine Sache, die ich nicht verstehe und die nicht in mein kopf geben!!! Oh mein Gott, bitte Maaannn This thing that we call failure is not the falling down, but the staying down, Mary Pickle. Ich mach jetzt alles lang... Ich mach jetzt Speedrun. Watch this. Speedrun! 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 Ruhig und locker, okay? Speedrun! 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 Oh, ich würd so gerne jetzt nen Schwanz im Mund nehmen, das wär jetzt so geil. Digga, wie, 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 erklär mir das, wie, ich will das nur verstehen, wie! Ich will das nur verstehen, wie. Ich will das nur verstehen, wie. Weil will ich nicht. Ganz kräftig in den Arsch. So, let's go. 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 Mann, Mann. Mann, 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 Mann. Und da war das Ding auch over. Digga, warum ist da einer schwarz? Hä? Digga, der ist schneller. 36 Sekunden, das glaube ich nicht. Das ist Cap. Nein, natürlich ist es auch innen da. Und da war das Ding auch. immer wieder die Glitch kann man nicht mehr so viel zu tun kann man kann man nicht mehr es ist kein Tool-Assisted Speedrunner oder kein Hack es ist eine offizielle Kategorie von Getting out of Speedrunner ist es englisch? 20% in diesem Falle Kategorien habe ich das Speedrunner gemacht in diesem Falle Kategorien habe ich das Speedrunner gemacht wenn du auch die Kategorien möchtest, dann kannst du es auch machen und wenn du mit den Regeln möchtest, dann kannst du es auch machen, dann kannst du sehen Oh, Digga, nice, nice Rekord, Digga, nicer Rekord. Digga, wie groß sind seine Nasenlöcher? Er fängt gleich an zu holen, Digga. Digga, er holt gleich. Boah, boah. Digga, ich sag euch, eigentlich bin ich gar nicht so schlecht in diesem Game. Ich brauch nur die Strats. Das ist gar nicht so schlimm. Digga, ich mach jetzt ganz langsam, okay? Ganz sanft und langsam. So, und jetzt so, und jetzt so, guck, und dann gehen wir so, dann gehen wir zur Lampe, ziehen uns da hoch, andere Lampe, und dann sind wir schon hier, so, und dann fliegen wir, Hier kommt das runter. Oder so, oder so, oder so, oder so, oder so. Huhu, huu, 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 huu. Huhu. Digga, warum sind hier überall Wichskrümel auf mein, auf mein, auf mein, auf mein, auf mein, auf mein, auf mein. Digga, gleich rast ich an. Mann, ich, Mann, Digga, das macht so aggressiv, Mann. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Gott. Nein, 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 nein. The pain I feel now is the happiness I had before. That's the deal. CS Lewis. Du verschissenes Huch. Du Huch. Ich kann nicht mehr, ich kann nicht mehr, ich kann nicht mehr, ich kann nicht, ich kann das Spiel nicht springen, das Spiel kann man nicht springen, ich kann dieses Spiel nicht springen. Digga, es wird ein Speedrun, Digga, warum ist das Game so easy? Hä? Ich kann nicht mehr, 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 ich